Bist du furchtlos, Dirk? Ich habe auch total Schiss, dass ich scheitere und dass Sachen kaputt gehen oder falsch sind. Das Tolle an dieser Art von, ich sag mal, Crowdfunding, ist ja, dass es eingepreist ist. Ich gehe ja auf die Bühne und sage, ich mache jetzt hier ein Experiment, es wird vielleicht scheitern. Also sich sozusagen nicht im stillen Kämmerlein zurückziehen und dann mit der fertigen Idee kommen, sondern sagen, hey, wer von euch hat Lust, meine Idee zu unterstützen? Basiert auf der Bereitschaft, zumindest so furchtlos zu sein, und ich glaube, darauf zielt vielleicht deine Frage, öffentlich zu scheitern und zu sagen, ich habe hier diese Idee, wollt ihr da mitmachen? Ich glaube, dass ihr als Creators und als kreative Menschen etwas habt, was ihr, glaube ich, noch über die klassische Form benutzen könnt. Und zwar überlegt euch mal selber, wofür ihr Geld ausgibt. Es gibt zwei Wege, für die man Geld für Content ausgibt. Das eine ist, man kauft sich ein Buch, das kostet in der Preiskategorie 10 bis 30 Euro. Oder man kauft sich den Zugang zu einem Workshop, der kostet in der Preiskategorie 100 Euro aufwärts. Im Kern ist es aber der gleiche Inhalt. Warum zahlt man für einen Workshop mehr Geld als für ein Buch? Weil man bei einem Workshop die Möglichkeit hat, mit der Autorin oder dem Autor, also dem Workshop-Leitenden, in den Austausch zu treten. Was ist der Kern vom Internet? Dass man miteinander in den Austausch treten kann. Also ein Workshop braucht keinen physischen Ort. Newsletter sind ganz oft, und ich sage das als jemand, der bei einem großen Medienhaus arbeitet, werden so konzipiert, dass sie ohne Ende immer weitergehen. Ja, also dass man sagt, wir fangen jetzt diesen Newsletter an und wenn die Welt nicht untergeht, wird er immer weiter erscheinen. Das ist wahnsinnig anstrengend. Also sowohl für die Produzierenden als auch für die Lesenden. Diese Idee von dem Hawkeye oder Ted Lasso oder was auch immer ist ja, ich stimuliere die Aufmerksamkeit meines Publikums, indem ich eine Staffel anbiete. Ja, diese ganzen Fernsehnasen, die Sommerpause machen, während bei mir irgendwie immer noch Frühling ist, das machen die ja auch, weil sie damit das Interesse stimulieren. Also wenn ich wirklich jeden Freitag Böhmermann gucken könnte, dann wäre es ja irgendwann langweilig. Dann macht er irgendwann wahllos eine Sommerpause. Also ich glaube, es ist schon irgendwo dann auch Sommer, aber dann, ihr wisst, was ich meine, also durch Verknappung wird Interesse gesteigert. Ich glaube, dass die kleinere, sympathischere, demütigere Einheit von Innovation ist Kreativität. Kreativität ist sozusagen die Graswurzelidee von Innovation. Wenn ich selber eine kleine Idee habe und sie für mich umsetze, dann kann ich Kreativität spüren. Innovation braucht immer den ganzen Laden. Und ein Geheimnis, ein Laden, eine Organisation ist darauf angelegt, sich zu verfestigen, weil das ist das Ziel der Organisation. Eine Innovation ist darauf angelegt, das zu verändern. Das heißt, die Innovation wird immer per se nicht das erreichen, was man sich vornimmt. Also das Scheitern ist Bestandteil davon. Bei Kreativität ist es ein bisschen anders. Ich kann dafür sorgen, dass in meinem Team Leute kreativer werden. Selbst wenn ich in einer Stromberg-artigen Bürosituation arbeiten muss, kann ich da dafür sorgen, dass Kreativität wächst. Ich kann also Selbstwirksamkeit erfahren. Das ist in der Psychologie sozusagen das Zauberkonzept gegen Burnout. Menschen, die keine Lust mehr haben, die fertig sind, die ausgebrannt sind, sind es meistens, weil sie nicht merken, dass ihre Arbeit einen Erfolg, eine Wirkung erzielt. Dieses Gefühl von Selbstwirksamkeit kann man schaffen, indem man bei Steady einen Newsletter anfängt und selbst wenn man 10 Leute findet, die da mitlesen, irgendwann kommt die 11. Person, die ist nicht mit dir verwandt und liest mit. Was das für ein tolles Gefühl ist, eine weitere Person zu erreichen. Also Erwartungen so anzupassen, dass man nicht sagt, wenn ich starte, werde ich Übermedien überholen. Nein, Übermedien ist ein wahnsinnig tolles, super Angebot. Meine Welt ist dann eine kleinere. Ich fange bei was Kleinerem an. Da hinzukommen und diese Selbstwirksamkeit zu nutzen, um neue Ideen weiterzuentwickeln, das würde ich euch ganz dringend empfehlen. Und ich kenne niemanden, der sagt, wir haben jetzt ausreichend viele Leserinnen und Leser. Alle denken, es könnte noch mehr sein. Für den ersten Schritt glaube ich, dass ihr als Creators Möglichkeiten habt, indem ihr euren Inhalt in kleinere Einheiten zerlegt, den dann sozusagen ein bisschen orchestriert und diese kleineren Einheiten auf einmal eine andere Zahlungsbereitschaft in sich tragen. Also ich bin bereit, mehr Geld für einen Workshop als für ein Buch zu bezahlen, obwohl der Inhalt genau der gleiche ist. Und das ist der Impuls, den ich euch mitgeben will, euren Inhalt mal aus einer anderen